Die Hochzeitssaison steht an und ihr seid auf der Suche nach einem passenden Hairstyle? Wir zeigen euch unkomplizierte Frisuren für Hochzeitsgäste, die super einfach sind, aber dennoch optisch was hermachen. 1. Der Half-Up-Duban. Festlich, aber trotzdem lässig, ist ein halbhoher Dutt. Hierzu teilt ihr die Haare ab und knotet sie nach hinten. Um den lässigen anderen Look zu kreieren, zieht ihr einzelne Strähnen raus und steckt sie locker mit Bobbypins fest. Vor allem bei welligem und lockigem Haar kommt diese Hochzeitsfrisur richtig gut zur Geltung. 2. Ein tiefer Zopf. Ein tiefer Zopf ist immer sehr elegant und daher perfekt als Frisur für Hochzeitsgäste. Für mehr Volumen am Hinterkopf könnt ihr die Ansätze leicht topieren und das Deckhaar nach hinten bürsten. 3. Sleek Hair mit Bobbypins. Einfach und stylisch ist auch dieser Sleek Hair Look. Hierbei werden die vorderen Partien am Hinterkopf unter dem Deckhaar festgesteckt. Dann die Bobbypins überkreuz nah am Shop fixieren. Zum Schluss könnt ihr noch ein Glanzspray verwenden. Glattes Haar bekommt so ein richtig cooles Party-Styling.